Einen recht schönen guten Morgen und herzlich willkommen zum 9. Video von Thierrys Fastenserie. Es geht diesmal um Krebs und Diabetes, zwei Zivilisationskrankheiten. Ich habe das Video geteilt, obwohl es nicht so lang war, aber weil es um die zwei verschiedenen Themen gibt, geht es jetzt in dem ersten Video, also 9a, nur um Krebs und 9b kommt dann morgen über Diabetes und Zucker. Es ist recht technisch, er hat einige Studien mitgebracht. Es ist technisches Vokabular und technische Materie, also es ist so ein bisschen schwierig zu übersetzen. Wenn es euch mehr interessiert, müsst ihr halt euch ein bisschen darüber informieren auf Wikipedia und so, wie die einzelnen biologischen Mechanismen alle funktionieren. Und los geht's mit dem Video. Bonjour, nous sommes au 9e jour de notre semaine qui débute. Ja, guten Morgen, wir sind am 9. Tag unserer Woche. Borde consacré au jeûne. Die sich mit dem Fasten beschäftigt und die halt schon ein bisschen länger dauert. Vous avez vu cette série, finalement, d'elle-même, elle s'est beaucoup orientée sur le jeûne sec. On va Also ihr seht, diese Woche ist von ganz alleine, hat sich so ein bisschen in Richtung Trockenfasten orientiert. y revenir. La deuxième partie de cette semaine sera Wir kommen nochmal darauf zurück, in der zweiten Hälfte dieser Woche, die sich exklusiv, also nur mit dem Trockenfasten beschäftigt. exclusivement consacrée au jeûne sec. Et parfois, je me dis, presque la première série de vidéos que j'ai faite il y a 2 ans, c'était vraiment pour Und jetzt sage ich mir ab und zu mal, also die erste Videoserie, die ich darüber gemacht habe, vor 2 Jahren, promouvoir, asseoir la pratique du jeûne. die hat sich hauptsächlich damit beschäftigt, das Fasten allgemein so ein bisschen zu Et verbreiten. celle-là, je ne le savais pas intuitivement, mais c'était pour parler du jeûne sec. Et donc, Und diese hier, also das wusste ich vorher nicht, aber ganz intuitiv hat sich so ergeben, dass ich über das Trockenfasten rede. vraiment une argumentaire, un véritable argumentaire de poids pour expliquer pourquoi Und ich will wirklich eine gehaltvolle Argumentation hier geben, warum le jeûne sans eau est beaucoup plus efficace, das Fasten ohne Wasser viel effizienter beaucoup plus ist intéressant, beaucoup plus adapté und viel interessanter und auch viel angepasster à nombre de personnes an viele que Personen le jeûne avec eau, à condition toujours als das Wasserfasten. Natürlich immer unter der Bedingung, pareil, d'y aller progressivement et de respecter un temps. dass man schrittweise vorangeht, vorwärts kommt und immer so eine Anpassungszeit erlaubt. D'accoutumance et d'adaptation. C'est toujours pareil. Aujourd'hui, on va parler du jeûne et du cancer et du jeûne Heute reden wir über Fasten und Krebs und über Fasten und Diabetes. et du diabète. Et on aurait pu faire le jeûne et des tas d'autres maladies. Also wir hätten auch Fasten machen können und eine ganze Menge andere Krankheiten. Ces deux-là sont assez emblématiques de notre civilisation. Aber diese beiden sind halt auch ziemlich symbolisch für unsere Zivilisation. Ce sont aussi des maladies pour lesquelles des sommes colossales sont investies, Das sind noch zwei Krankheiten, für die enorme Summen ausgegeben werden, kolossale Summen. à la fois pour de la recherche et aussi pour du traitement médicamenteux. Sowohl für die Forschung als auch für die medikamentöse Behandlung. Donc c'était un petit peu emblématique. Et puis bon, je savais que ça allait toucher énormément de personnes. Also es ist erstens so ein bisschen symbolisch, ne? Es steht für unsere Zivilisation und die Krankheiten, die damit einhergehen. Und außerdem wusste ich auch, dass es viele Menschen berühren wird und betrifft. Donc on va faire très rapide. On va essayer de garder un format de vidéo extrêmement courte. Also wir werden es sehr schnell machen. Wir werden versuchen, dieses extrem kurze Videoformat beizubehalten, maximal 10 Minuten. Faire très rapide pour avancer là-dessus. Donc on va commencer avec le jeûne et le cancer, hein, en évoquant Also wir fangen an mit Fasten und Krebs. 2 possibilités finalement. Jeûne et cancer en cas de chimiothérapie et Es gibt 2 Möglichkeiten, entweder Fasten und Krebs mit Chemotherapie jeûne et cancer sans chimiothérapie. oder Fasten und Krebs ohne Chemotherapie. Alors par rapport à la chimiothérapie, ça commence à se savoir de plus en plus. Also was die Chemotherapie betrifft, das ist jetzt mehr und mehr bekannt. Mais la chimiothérapie peut être abondamment, favorablement, je veux dire, accompagnée par Aber die Chemotherapie kann eben besonders vorteilhaft von einem Fasten begleitet la werden. pratique du jeûne. Hein, il faut bien comprendre que les cellules cancéreuses, quand on fait une chimiothérapie, elles sont Man muss verstehen, dass die Krebszellen, wenn man eine Chemotherapie macht, ciblées par un traitement qui est dit cytotoxique. dann werden sie halt behandelt mit dieser
Behandlung, die sehr, sehr giftig ist. Ja? Et ce traitement est extrêmement agressif. Hein, c'est pas Und die Behandlung ist extrem aggressiv. pour rien que tu perds tes cheveux, que tu perds tes dents. Hein, Es ist nicht umsonst, dass du deine Haare und deine Zähne dabei verlierst. c'est pas du talc que tu te mets sur la peau globalement, Das ist nicht irgendwelches Puder, was du dir auf die Haut machst. ni dans le sang. Hein. Donc si tu perds tes cheveux et tes dents, c'est que globalement, effectivement, c'est relativement très très agressif. Also wenn du deine Haare und deine Zähne verlierst, dann ist es relativ sehr aggressiv. Et ces chimiothérapies qui sont dites génotoxiques, hein, elles produisent énormément de Also diese Chemotherapie, die genotoxisch ist, composés, on appelle ça des dérivés réactifs de l'oxygène. Hein. da sind viele Derivés reaktiv d'Oxygen drin. Also auf Englisch heißt das Reactive Oxygen Species, auf Deutsch reaktive Sauerstoffspezies, also wird mit ROS abgekürzt. Und auf Deutsch sagt man dazu auch Sauerstoffradikale. Des oxygènes réactifs, des ROS. Et ces médicaments, hein, que sont les chimiothérapies, elles sont censées être Also diese Medikamente, diese ROS, diese Chemotherapie, sélectives, mais elles ne le sont pas. Et die sollen zielgerichtet wirken, also selektiv, aber ist es halt nicht, ne? elles attaquent toutes les cellules de l'organisme. Sondern die greifen alle Körperzellen an. Et depuis quelque temps, on commence de plus en plus à parler de l'apport du jeûne. Und seit einiger Zeit redet man mehr und mehr darüber, über den Beitrag, was das Fasten dazu leisten kann, pour résister à la chimiothérapie. Hein. um resistent gegen diese Chemotherapie zu sein, also um diesen unerwünschten Nebeneffekten zu widerstehen. Non pas pour traiter le cancer, mais pour résister à ce traitement qui est extrêmement toxique. Also das Fasten im Sinne nicht um den Krebs zu behandeln, sondern um der Chemotherapie gegenüber resistent zu Qui est sein, extrêmement agressif. Et die halt besonders aggressiv j'ai un ist. petit schéma là que je voulais vous montrer, qui vient d'une étude de référence qui s'appelle Und ich habe hier so ein Schema, was ich euch mitgebracht habe, so ein Diagramm, was von so einer Leitstudie kommt. le stress à la résistance, le stress lors de la starvation, donc de la faim. Also es geht hier um die Stressresistenz, also die Stressresistenz, also die Resistenz, die durch den Stress hervorgerufen wird, die hervorgerufen durch Hunger, ne, oder durch Fasten, und die eben schützt. Und Et il te dit bien qu'il protège les cellules normales, mais pas les cellules cancéreuses es geht eben darum, dass dieser Stress, der resistent macht, dass der die normalen Zellen schützt, aber nicht die Krebszellen. contre la chimiothérapie. Donc quelque part, les cellules normales ne vont pas être aussi atteintes. Et donc, Ja, also gegen die Chemotherapie. Die gesunden Körperzellen werden mehr resistent gemacht gegen die Chemotherapie, nicht aber die Krebszellen. vous avez ce schéma qui est très intéressant avec le pourcentage de survie. C'est un pourcentage de survie de mémoire à 7 ans. Und es geht hier um die Überlebenschancen in Prozent von Personen, die mit Chemotherapie behandelt wurden. 7 Jahre. 7 Jahre, weiß nicht, 7 Jahre verstehe ich nicht, ne? Ob das 7 Jahre Chemotherapie sind oder 7 Jahre alte Personen, konnte ich nicht aus dem Kontext herausfinden, was er damit gemeint hat. Aber müsste man mal die Studie sich genauer angucken. Hier sieht man, Moment, wir hören es nochmal weiter an. Hein. Eh bien, sans chimiothérapie, avec une dose élevée de chimiothérapie seule, on a un pourcentage de survie à 7 ans qui est de 34%. Also, hier eine hohe Dosis an Chemotherapie, 7 Jahre, haben wir hier 34% Überlebenschancen. Ne? Also 20 Tote sind dabei, war das Ergebnis. 5 ans ou 7 ans, je ne me souviens plus exactement, vous pouvez aller 5 oder 7 Jahre. voir l'étude directement, il y a des références. On a Hier die Referenzen sind hier, ne, wenn man das sich genauer angucken will. un pourcentage de survie qui est de 34%. C'est-à-dire un tiers des personnes survivent à 5 ans ou à 7 ans après Also ein Drittel der Personen überlebt mit 5 Jahren oder mit 7 Jahren. une chimiothérapie. Si vous accomplissez du jeûne, alors c'est un jour de jeûne avant, le jour de jeûne, le jour de la chimio et le jour Also wenn man das Ganze jetzt mit einer Chemotherapie verbindet, ja, einen Tag Fasten vorher, während der Chemotherapie und de jeûne après, en même temps, auch Fasten danach, eh bien vous passez de 34% de survie à 96%. Vous triplez dann verdreifacht sich diese Überlebenschance. Ne? Ihr seht hier ein Toter von allen, die mitgemacht haben, und 96%
von denen, die mitgemacht haben, haben halt überlebt. Tripler vos chances et surtout, ça veut dire qu'une majorité de gens survivent complètement. Also das heißt, die Chance zu überleben wird dadurch verdreifacht, wenn man die Chemotherapie durch ein Fasten begleitet. C'est pas une formidable nouvelle au niveau de la chimiothérapie. Also das ist doch eine wunderbare Neuigkeit, ne? Was die Chemotherapiebehandlung betrifft. J'ai une autre étude là que je voulais vous citer qui s'appelle Ich habe hier noch eine andere Studie, die ich euch zeigen wollte. Fasting and Cancer Treatments in Humans, et dans lequel on a des patients qui ont Fasten und Krebsbehandlung bei Menschen. volontairement jeûné entre 48 et 72 heures. Donc vous voyez, Also hier geht es um Leute, die freiwillig zwischen 48 und 72 Stunden gefastet haben. on est sur du jeûne court, extrêmement court. Also ihr seht, wir sind hier bei einem Kurzzeitfasten, ne? Extrem kurz, ist wahrscheinlich Wasserfasten, ja. Avant et après les chimiothérapies, Vor und nach der Chemotherapie. et qui reportent un petit peu ce qu'ils ont subi. Et bien, vous voyez dans tout Und die Leute, die haben halt ein bisschen berichtet, was sie so ertragen haben, ja? Also mit einer Fragebogen. ces courbes, fatigue s'est diminué de plus de moitié, faiblesse s'est diminué de plus de moitié. Ja, und dann geht's hier, sind halt die verschiedenen Indizien, also die einzelnen Symptome, Müdigkeit, Schwäche, Haarausfall, ne? Und man sieht ja, dass es sich um über die Hälfte verringert hat, die Müdigkeit. Und kann jetzt hier die einzelnen hier durchgehen. Ne? Bon, la perte des cheveux, elle n'est pas trop affectée. Les nausées, les maux de tête, elles sont diminuées de moitié. Les nausées, elles sont diminuées par 4. Les vomissements, il n'y en a plus du tout. Les diarrhées, il n'y en a plus du tout. Les crampes abdominales, elles sont divisées par 2. La bouche sèche, elle est divisée par 3. Les pertes de mémoire, elles sont diminuées. Les numbness, les fourmillements dans les doigts, ils sont nettement diminués. Les tremblements, eux aussi. Und Zittern. Ja, also es gibt hier ein paar Sachen, die sich zum Beispiel ums Dreifache verringert haben. Ne? Und es ist fast alles runtergegangen und Erbrechen und Durchfall gibt es halt gar nicht mehr. Also eigentlich hat sich alles, außer der Haarausfall hat sich nicht so sehr verändert, aber alles andere hat sich stark verringert. Ja? Nettement diminué. Donc on ne voit que des avantages à Also man kann eigentlich nur Vorteile sehen, pratiquer le jeûne avec une chimiothérapie. wenn man das mit der Chemotherapie ein Fasten verbindet. D'ailleurs, c'est incroyable que ça ne soit pas proposé comme traitement adjuvant à la Und es ist eigentlich unglaublich, dass es nicht generell als Begleittherapie angeboten wird zur Chemotherapie. chimiothérapie classique, tellement c'est efficace et ça commence à être So effizient ist das, ne? vraiment su dans la littérature scientifique. Donc, si vous avez des Aber es wird mehr und mehr bekannt jetzt in den wissenschaftlichen Kreisen. proches qui ont un cancer et Also wenn ihr jetzt jemanden habt, ne, einen Bekannten, der Krebs hat qui ne sont pas prêts à faire le pas de peut-être choisir d'autres moyens thérapeutiques und die aber nicht bereit sind, vielleicht andere Therapien mal auszuprobieren, par rapport au cancer, ben, dites-leur au moins s'il faut une chimiothérapie, dann sagt ihnen wenigstens, dass wenn sie eine Chemotherapie machen müssen oder wollen, de jeûner pendant cette chimiothérapie. dann sollen sie fasten während der Zeit. Vous pouvez leur sortir ces études scientifiques, elles sont Können denn diese wissenschaftlichen Studien ja zeigen. absolues. Et ce qu'il faut bien Die comprendre, sind halt absolute Ergebnisse, ja. c'est que ce que le jeûne fait avant tout, c'est qu'il favorise et de la détoxification Also was man auf jeden Fall verstehen muss, ne, was Fasten hauptsächlich macht, das ist schon mal Entgiften. Also alles das ganze Gift, was durch die Chemotherapie in den Körper reinkommt, das wird wieder ein großer Teil wieder ausgeschieden. cellulaires, des agents toxiques de la chimiothérapie, donc ça c'est bien. Et il protège spécifiquement les cellules non cancéreuses. Und das Fasten schützt halt insbesondere die gesunden Körperzellen, ja, durch die stressverbundene Resistenz. Et surtout, ça favorise ce qu'on appelle le système hématopoïétique, le système Und vor allen Dingen ist es vorteilhaft für dieses hämatopoietische System. Ja, habe nicht geschaut, was das jetzt genau auf Deutsch heißt, aber wird so ähnlich sein, ne, ist lateinisch. Auf jeden Fall geht es hier. hématopoïétique, c'est le système qui produit les globules rouges et aussi les cellules souches et les globules blancs. Auf jeden Fall geht es hier um das System, was die roten roten Blutkörperchen
herstellt, die auch die weißen Blutkörperchen und auch die Stammzellen. Et dans les courbes que je vous montre là, ci-dessous, eh bien, und hier die drei verschiedenen Diagramme, die ich euch zeige. On se rend compte qu'avec le jeûne, après une chimiothérapie, on a un retour. Nach der Chemotherapie gibt es halt hier einmal diesen ersten Wert, das ist nur die Chemotherapie, und der zweite Wert, das ist Fasten plus Chemotherapie, also ein längeres Fasten, 72 Stunden. Ja. Beaucoup plus rapide des lymphocytes, donc des globules blancs. Und hier geht es um die Lymphozyten, also das heißt, die gehören zu den weißen Blutkörperchen dazu, ne? Also das Immunsystem ist hier betroffen. Le système immunitaire se retape beaucoup plus rapidement et on a une période d'immunodéficience qui est bien plus. Also das heißt, die Lymphozyten, die werden nach der Chemotherapie, die halt auch durch die Chemotherapie anscheinend mit reduziert werden, nach der Chemotherapie steigt die Anzahl an Lymphozyten viel, viel schneller, wenn ein Fasten halt praktiziert wird. Und das heißt, dass auch die Immunschwächeperiode, ne, das Immunsystem ist dadurch geschwächt, wenn es weniger Lymphozyten gibt. Und durch das Fasten steigt die Lymphozytenanzahl wesentlich schneller, und dadurch ist die Immunschwäche auch wesentlich schneller vorbei. Also das Immunsystem ist schneller wieder auf einem besseren Niveau. Faible, on a une augmentation de la production de cellules souches après 1 voire 2 cycles de jeûne. Und hier auf der Seite sieht man die Stammzellen. Ja? Das ist Stammzellenproduktion ohne Fasten, Stammzellenproduktion mit einem Fastenzyklus und Stammzellenproduktion nach 2 Fastenzyklen. Also hier auch wieder 72 Stunden. Und das sind glaube ich, noch 2 verschiedene Arten von Stammzellen. Aber man sieht es hier, die Ergebnisse sind ähnlich. Ne? Mit Fasten sind die viel, viel schneller wieder auf einem hohen Niveau, die Stammzellen. On voit que la production de cellules souches augmente de façon considérable. Also bemerkenswerte Erhöhung der Stammzellenproduktion. Donc ça permet de dépasser l'immunosuppression induite par le jeûne beaucoup. Also die Immunschwächung wird halt viel schneller überbrückt. Plus rapidement. Donc ça, c'est vous subissez une chimiothérapie, vous choisissez de suivre. Also jetzt ging es darum, wenn ihr eine Chemotherapie ertragen müsst. Subir une chimiothérapie, on pourrait le dire plus poliment. Oder sagen wir mal so, höflicher ausgedrückt, wenn ihr euch dazu entscheidet, eine Chemotherapie zu ertragen. Le seul moyen de résister de façon extrêmement efficace à une chimiothérapie. Also das beste Mittel, das einzige Mittel, einer Chemotherapie widerstandsfähig gegen eine Chemotherapie zu sein, ist une thérapie qui est non seulement simple, pas chère, facile. Es ist einfach, es ist nicht teuer, D'accès parce que tu vas es ist zugänglich für jeden. dire oui, il y a des tas de compléments alimentaires. Mais Aber ja, jetzt kann man vielleicht sagen, ja, es gibt so einen Haufen Nahrungsergänzungsmittel, ja, die auch angeboten werden. qu'est-ce qui peut rivaliser avec le jeûne en termes Aber was kann überhaupt rivalisieren, was kann überhaupt eine Alternative sein für de facilité, de simplicité? für das Fasten, was so einfach ist und so leicht? Nichts. Rien. Ça, c'est si tu subis une chimiothérapie. Les chiffres sont là, c'est une évidence. Also das ist halt, wenn du so eine Chemotherapie mitmachst, ne? Das sind die Zahlen, das ist offensichtlich. Et si tu ne subis pas une chimiothérapie, alors Aber jetzt, wenn du vielleicht keine Chemotherapie mitmachst, ja? là, on a beaucoup moins d'études. Und da gibt es viel, viel weniger Studien schon. Beaucoup moins d'études. Il y a beaucoup de cas qu'on pourrait raconter. Moi, j'ai une personne que je connais, 21 Also es gibt viele Fälle, ne, von denen man erzählen kann. Also er kennt zum Beispiel diese eine jours de Person, jeûne sec, une tumeur au niveau du côlon qui a complètement dégagé. die Person, die 21 Tage Trockenfasten gemacht hat und einen Dickdarmtumor hatte und ist komplett verschwunden. Des témoignages comme ça, il y en a quand même pas mal sur le net actuellement. Solche Erfahrungsberichte gibt es halt im Moment ziemlich viel auf dem Netz. Mais très peu d'études. C'est à se demander pourquoi. Aber sehr wenig Studien. Und man kann sich fragen, warum. Il y a si peu d'études qui parlent de traitements gratuits. Warum gibt es so wenig Studien, die von dieser kostenlosen Behandlung reden? Non dangereux pour le cancer. Und nicht gefährlich gegen den Krebs. Also eine Behandlung, die gegen den Krebs ist und nicht gefährlich ist.
Bon, bon, voilà, on va pas faire de conspirationnisme, mais effectivement, Also wir wollen jetzt nicht Verschwörungstheorien reden, il y a des questions à se poser. Par contre, aber man kann sich Fragen stellen. ce qu'il faut savoir, c'est que le cancer est de plus en plus considéré Aber was man wissen muss, ist, dass der Krebs immer mehr und mehr par des chercheurs, je cite par exemple von den Forschern wird er immer mehr und mehr als eine Stoffwechselkrankheit anerkannt oder identifiziert. Thomas Seyfried ou Walter Longo, qui Also es sagt jetzt zwei Forscher, die halt bekannt auf diesem Gebiet sind, Thomas Efriede, ich weiß nicht, und Walter Longo. Walter Longo habe ich mal nachgeschaut, der wird mit V geschrieben, wenn er den sucht, Valterlongo. Das ist ein Italiener, der in Amerika forscht und anscheinend eine große Referenz im Bereich Krebs und Fasten. Quand même le spécialiste du cancer et du jeûne actuellement, il est considéré comme une maladie métabolique, un trouble. Ja, also Krebs wird als Stoffwechselkrankheit, Metabolismuskrankheit eingeordnet. Métabolique, au niveau de la production d'énergie par la cellule. Quand on sait que le Ja, also das auf dem Niveau, wo Energie von der Zelle produziert wird. jeûne agit directement sur le métabolisme, et bien, Und ja, also ist ganz klar, ne, das Fasten ist ja direkt in Beziehung mit dem Stoffwechsel. on peut se dire que le jeûne doit avoir une influence. Also hat er wahrscheinlich auch einen Einfluss, eine Auswirkung. Et il y a une étude qui a été faite par l'équipe du docteur Walter Longo. Ja, und jetzt gibt es eine Studie, die von dem Team von Walter Longo durchgeführt wurde. Hein, qui dit que, je vous la cite là, des cycles de jeûne retardent Und die aussagt, dass Fastenzyklen de la croissance des tumeurs das Wachstum von den Krebszellen verlangsamt et augmentent la sensibilité des cellules cancéreuses und außerdem die Anfälligkeit von den Krebszellen gegenüber einer Chemotherapie erhöht. à la chimiothérapie. Ja, also ihr seht hier, es geht hier um Mäuse und potenziell Menschen, also es war ein Tierversuch, Hungern oder Fasten. Et qu'est-ce qu'il nous dit dans cette étude? Il nous dit que finalement, Und was sagen Sie in dieser Studie? Also letzten Endes, alors attendez, je traduis, short-term starvation, donc des jeûnes courts, des also Kurzzeitfasten, privations de nourriture à court terme, résultent dans plus de stress oxydatif. ja, durch das Kurzzeitfasten kommt es eben zu mehr Stress, oxidativer Stress, was auch immer das heißt, oxidativ. Plus de destruction au niveau de l'ADN et surtout d'apoptose, Ja, dadurch kommt es zu einer höheren Zerstörung der DNA c'est-à-dire l'apoptose, c'est la mort cellulaire des cellules cancéreuses. und zu einer erhöhten Apoptose. Apoptose ist der programmierte Zelltod, aber halt nur was die Krebszellen betrifft. Et ils en témoignent que ces études suggèrent que de multiples cycles de jeûne Und diese Studie lässt eben vermuten, dass mehrere Fastenzyklen pourraient potentiellement remplacer könnten eventuell potenziell eine Chemotherapie ersetzen au moins augmenter l'efficacité de certains traitements chimiothérapiques oder zumindest die Wirksamkeit von so einer chemotherapeutischen Behandlung erheblich steigern. dans le traitement des cancers. Hein. Et ça, c'est une piste. Alors, bien sûr, en termes de science, en termes d'études scientifiques, on peut Also das ist so eine Piste, ne? so eine Idee. Also, aber ansonsten gibt es halt nicht so viele Studien und s'avancer. deswegen kann man sich nicht so weit aus dem Fenster lehnen. Le jeûne, tel que pratiqué en Russie avec le jeûne sec, tel que Aber das Fasten, ja, so wie das Trockenfasten zum Beispiel in Russland praktiziert wird. pratiqué dans diverses cliniques, c'était pratiqué avant dans de nombreuses cliniques en Europe, il y en a de moins Oder wie es hier auch in Europa in mehreren Kliniken praktiziert wurde, aber jetzt en moins qui veulent accepter les patients cancéreux in diesen Fastenkliniken werden immer weniger Krebspatienten akzeptiert. Parce que surmédicalisation, parce que on traque toutes les personnes qui essaient de Weil halt immer mehr und mehr medikalisiert wird und weil man die Person auch
verfolgt, die eben eine alternative Behandlung anbieten. De proposer un traitement différent du cancer. Et d'ailleurs, je vous promets une série sur le cancer spécifiquement cet automne. On va Und übrigens, ich verspreche euch jetzt, im Herbst werde ich eine Serie direkt nur über den Krebs machen. C'est là-dessus. Donc, il y en a de moins en moins qui s'engagent. Aber es gibt immer weniger, die sich da wagen, was zu machen. Que si vous creusez, si vous écoutez les témoignages, le cancer. Aber wenn ihr ein bisschen nachforscht, wenn ihr euch die Erfahrungsberichte anschaut, le jeûne est présenté comme vraiment un traitement alternatif au cancer. Also das Fasten ist wirklich dargestellt als eine alternative Behandlungsmethode. C'est absolument normal. Et de toute façon, findet das auch normal, ne, weil es eben den Stoffwechsel betrifft und Zellreinigung und Autophagozytose, ja, also diese. Façon, je veux dire, c'est pas étonnant du tout, parce que. Das ist eigentlich nicht überraschend, ne, weil. Il faut bien comprendre que le cancer favorise la détoxification cellulaire. Man muss verstehen, ne, dass das Fasten die Entgiftung der Zellen halt fördert. Il favorise l'autophagie, donc le nettoyage de ce qui est le plus vicié dans l'organisme. Die Autophagozytose, ne, wo halt das, was am schwächsten im Körper ist und am krankesten, am degeneriertesten, das wird eben abgebaut. Au profit de ce qui est le plus vivant. Um das zu unterstützen, was halt am gesündesten ist, ne? Und auch um neue Gewebe aufzubauen. Während die alten Gewebe, die alten Zellen, also auch die Krebszellen werden halt abgebaut. Donc automatiquement une tumeur cancéreuse, c'est quelque chose qui est vicié. Also automatisch, ne? So ein Krebstumor, das ist was krank ist, was schlecht ist, was degeneriert ist. Automatiquement le corps va privilégier de détruire cette tumeur cancéreuse au détriment des autres. Der Körper wird automatisch die Zerstörung solcher Gewebe privilegieren in dieser Stresssituation, die halt das Fasten eben darstellt. Ne? Es wird das geschützt, was gesund ist, und das, was nicht gesund ist, was überflüssig ist, was nutzlos ist, was schädigt, das wird eben abgebaut. Donc c'est l'évidence même. Mais also es ist eigentlich ganz offensichtlich. Ne? Effectivement, on manque d'études là-dessus. Aber es fehlen eben Studien dazu. Alors ensuite, eh bien, on voulait parler du diabète. Alors, und jetzt geht es eben um die Diabetes. Ne? Also schaut eben selber nochmal nach, ne? Die einzelnen, es wurde jetzt ein bisschen, also ich habe ein bisschen, oder er hat ein bisschen was angesprochen, ist alles ein bisschen oberflächlich vielleicht noch, aber man kann ja selber sich mal die Studien angucken, und es ist ja eigentlich auch nur um eine Idee zu geben, ne? Und dann das nächste Video ist dann über Diabetes. Okay, schönen Tag und vielen Dank fürs Zuhören und bis später. Tschüss.